Das war's. Ja, das ist alles, was man letztendlich da oben sieht. Gut, Dankeschön. Und wie war's? Geht's dir gut? Die Operation war top, also ich bin glücklich, weil ab jetzt geht halt ein anderes Leben los. Ne? Was glaubst du, was wird Katrin sagen? Die wird sich freuen. Schönes Geburtstagsgeschenk. Bitteschön. Genau. Gute Nacht. Bisschen. Und Licht aus. Licht aus, fertig. Bitte. Nacht, mein Schatz. Genau, nochmal festdrücken. Und hinlegen. Perfekt. Danke. Bitte. Genau, ruhig ein bisschen länger drücken. Genau. Perfekt. Und weg. Und bitteschön. Am Tag. In der Nacht ist es dann wirklich so, man denkt, ich brauche jetzt diesen Schlaf unbedingt und man wird sauer auf ihn, obwohl er da nichts für kann, so überhaupt nichts. Das tut mir am nächsten Tag auch immer leid. Selbst meine Gedanken tun mir dann leid, wenn ich denke, ich könnte ihn würgen oder so. Aber nicht nur die Gedanken, sondern ich verklopp ihn jetzt nicht, aber ich gehe mit dem Ellbogen da ran und versuche ihn dann zu wecken und werde dann halt auch grob irgendwann. Also am Anfang ist es immer so, Schatz, wach mal auf, oder ich halte ihm die Nase zu oder so. Und irgendwann ist es echt so, oh, lass mich schlafen. Und
also ich versuche am Anfang vor ihm einzuschlafen. Das funktioniert nicht, weil ich dann so Druck aufbaue, dass ich natürlich nicht einschlafen kann. Dann bin ich irgendwann so verzweifelt, sag ich schon. Also nachts ist es tatsächlich eine Verzweiflung. Da sitzt man da und denkt, ja, wann geht's los, wann geht's los? Dann geht's irgendwann los und dann ist an Schlaf nicht mehr zu denken. Und dann irgendwann, ja, sitzt man da wirklich und weiß keinen Ausweg mehr. Man wird aggressiv, man wird ja, verzweifelt. Es ist, ja, ist total belastend. Oder sowas. Ja, die Oropax habe ich probiert. Wir haben diese Pflaster probiert, die man sich hier so auf die Nase klebt. Pfeifen, ich habe mal gehört, das hilft, wenn jemand schnarcht, wenn man dann pfeift, dass der dann aufhört, aber es funktioniert nicht. Also ich habe es oft genug ausprobiert. Ich denke, das wird ein Zufallstreffer gewesen sein mal oder so. Ja, und sonst halt echt Ellenbogen einsetzen und ihn wecken. Ja, also es ist auch halt besonders wichtig für uns, weil Timo eben öfter mal ein halbes Jahr weg ist im Auslandseinsatz und wenn er dann wiederkommt, dann würde ich halt auch gerne mit ihm aufwachen und so viel wie möglich Zeit mit ihm verbringen und das ist einfach total schade und es tut total weh, wenn er gerade eingelaufen ist und man sich ja ein halbes Jahr lang auf ihn gefreut hat und dann wirklich irgendwann entweder ihn ins Wohnzimmer schicken muss oder man selber umziehen muss. Das ist richtig schlimm. Also jeden Tag mit ihm aufzuwachen, in einem Bett, das wäre klasse. Das ist so das, was ich mir wünsche. Ja, die Idee kam von meiner Freundin erstmal, dass ich mich mal beim Arzt vorstellen sollte. Ich bin dann an Bord zu meiner Schiffsärztin gegangen und die hat mir im Bundeswehrkrankenhaus in Hamburg den Herrn Ugulu empfohlen. Der sei der Beste auf dem Gebiet und dann habe ich mich da mal vorgestellt und ja, so kam es zu dem OP-Termin. Herr zu werden. Ja, also ich habe mal eine Zeit lang Nasenpflaster probiert, das hat nicht funktioniert. Und dann habe ich es probiert, dass ich mir vorher ja, anständig die Nase nochmal putze und alles, ne? Also so Standardsachen, aber das hat alles nicht so wirklich funktioniert. Deine Kameraden dann? Ja, meine Kameraden stört es nachts, wenn die halt schlafen, ne? Dadurch, dass es halt relativ anstrengend ist. Und die sagen mir das dann auch ab und zu mal morgens, dass ich die nachts nicht schlafen lasse. Dadurch, dass bei mir Atemaussetzer festgestellt worden sind, ist es auch gesundheitlich gefährdend irgendwann mal. Und man schläft nicht so gut, wie andere Menschen schlafen. Also man ist morgens teilweise noch müde und so gesagt. Spielen da alles mit rein. Jetzt dann? Ja, wenn man das dann mal so selber sieht, ne, das ist dann schon beeindruckend, ne, was man so für einen Geräuschpegel da erzeugt. Ne. Ich habe halt dann auch angefangen, so aufzustehen, also bin ich um 6 aufgestanden. Jetzt stehe ich halt so auf, weil dann ins Bett, weil ich nicht einer Stopp. Auch. Und so. Und das Foto wegnehmen. Danke. Stopp. Aber auch hier mit.